Also, es ist so, Mr. Cash. Es gibt ein Problem mit Ihrem Hotel. Denn, so wie wir gehört haben, möchten Sie es genau auf unserem Bike Trail bauen. Und der Weiher! Und das Lokal vom Töff? Und die armen Nachtreiher. Und was ist mit der? Ja, Kinder, Kinder. Macht euch keine Sorgen. Mr. Cash wird das alles handeln. Ich verspreche euch, Kinder, wenn mein Hotel gebaut ist, kriegt ihr alle brand new Bikes. Und ihr dürft auch in meine riesige Hotelpool baden. Gratis, for free. Brandneue Bikes! Habe ich das richtig verstanden? Aber die kosten doch ein Vermögen! Right, brand neu. Macht euch keine Sorgen über Geld. Ist das nicht eine good deal? Ja, also zu einem neuen Bike sag ich schon nicht nein. Ja, also meins ist auch schon ein bisschen am Rosten. Das tönt eigentlich schon cheibe gut.